Ciao Leute und da willkommen auf dem Kanal DK Money Tutorials. Wieder mal Survival Games zocken wir da. Und es geht los, Mann. Alter, wieso sehe ich denn nicht? Wow, geil, Mann, ist eine neue Map da. Also neu für mich. Und ja. Ist schön Wasser, glaub's. Irgendwas mit Waterland, keine Ahnung, Mann. Schön, schön bis jetzt. Ziehen wir kurz die Rüstung an. Ja, bis jetzt ist lang noch der Ding gekommen. Quakecraft. Das tut mir. Das gibt's ja nicht. Lass mich doch da abhauen. Hey, Scheiße, jetzt habe ich Schwein gehabt. Wenn der ein Schwert gehabt hätte, dann wäre ich down gewesen. Aber egal. Ja, was gibt's Neues? Ich hab jetzt eben noch Quakecraft letzte Zeit hochgeladen, weil ich auf das keinen Bock habe. Und eben Black Ops 2, wie gesagt, habe ich gerade so eine No-Phase, weißt du. Wissen, da gibt's halt. Aber jetzt haben wir wieder Bock, weil jetzt kommt dann wieder neue Map raus, hol ich mir dann, gerade morgen kommt's raus, der 16.05.2013, ja. Ich finde da schöne Sachen, habe ich das Gefühl. Und dort ist mein Gegner, habe ich das Gefühl. Nein, Spaß, jetzt muss ich abhauen, glaube ich. No. Oh, Scheiße. Ah, da bin ich schon Ding gewesen, Opferkind. Ja, wir hören etwas, kehren, ja. Wir hören etwas vom Spielsound, bin ich sicher. Weil ich gerade am Skype bin. Mit dem Dario und ja. Wir sind einfach ein bisschen am Zocken und jetzt per Zufall habe ich gerade hier in der Hive habe ich einen freien Server gefunden, reingegangen, losgegangen, fertig, Schluss, Amen, sage ich dem. Der mich will am Anfang da mal killen, oder? Oder der ist es gewesen, ja? Oh, Gold, oh, da ist er down, der, der mich am Anfang will schlagen. So ein Opfer, Mann, so ein Opfer. Ja, geschieht mir recht, würde ich mal so sagen. Hat er da sehr wahrscheinlich die Kiste rausgenommen. Ja, voll. Haben wir noch Spinnennetz, das könnten wir eine Falle machen. Dann Food haben wir, Kürbiskuchen ist auch sehr, sehr gut. Das ist very gut, very gut. Der ist unser nächstes Opfer. Nein, noch nicht bis jetzt. Schwert, nehmen wir das Gold einmal. Nein, den brauchen wir nicht unbedingt. Ah, das hätten wir, Goldbarren. Bringt uns aber noch nicht der Goldbarren, Mann. Wo wollen wir hin? Ah, ich gehe mal zum Piratenschiff, das meinen wir grad. Da mir grad so anmachen, oder? Oh, ich könnte noch fischen. Noch 15 Lebende. Lebende Tribute. Ja, sind nicht mehr. Ja, sind immer noch viele. Ja, ist es so. Ja, heute ist schöner Mittwochnachmittag. Schön ist jetzt, kann man falsch verstehen. Da kann man echt falsch verstehen, weil schön ist nicht unbedingt. Aber gleich macht Fun, der Mittwoch. Uhuhu. Jetzt muss schlagen. Oh shit. Das ist nicht gut gewesen, das ist nicht gut gewesen. Ah, der hat nichts gehabt, Mann. Okay. Tut mir leid, dass ich das gerade genommen habe. Oh. Der hat eh nichts gehabt. Schade, gell? Ich hab mich fast selber noch getötet, das wäre so peinlich gewesen. So. Fuder da her. Und dann gehen wir mal zum Schiff über. Wenn es etwas hat, kommen wir nicht rauf, verdammt. Dann gehen wir doch auf der Seite weiter, oder? Hey, mit dem Schwert kann man einfach niemand, ich check es nicht. Schön, jetzt haben wir noch Stiefel. Oder Schuhe. Nein, und sonst, ja, was läuft da so? Nicht viel, ich glaub, wie heisst's? Alter Mann. Also grad heute gestern hat grad angefangen. Ja, das mit. Ey, nein, das ist peinlich, wenn ich das nicht weiss, Mann. Warte, warte. Ich hab einfach etwas Europa-Ding, den Namen weiß ich jetzt echt nicht grad. Sing, also Sing, Wettbewerb. Alter Mann. Und eben da ist jedes Land dabei. Und die Schweiz hat einfach nie eine Chance, muss auf so stehen, muss auf so stehen. Ist einfach ein bisschen mies, man. Einfach ein bisschen mies, egal. Und sonst? Nein, Pfingst ist jetzt schon wieder bald. Aber man hat immer etwas in letzter Zeit. Vor allem ich, wo nicht können, in das Projekt gehen, wo wir gesagt haben, ist noch geiler. Haben wir schön können chillen. Warm, Mann. So richtig scheiße, oder? Man kann schon mit nichts öffnen. Hey. Oder der. Hallo? Oh nein, können wir nicht mit Essen Kisten aufmachen, verlieren wir es. Ja, merci. Ja. Scheiße, egal. Sehr schön, wenn wir jetzt da, wir haben zwei noch eine gute Folge am Mal. Es gibt wenig gute Folgen, muss ich sagen. Und ich sehe vielleicht eine neue Map oben, anstatt Rei's Minimap habe ich jetzt ein Ding. Habe ich, glaub, ach, keine Ahnung, wie die heißt. Ist wirklich egal. Ah, ich sehe sogar die Spieler, theoretisch. Ob die erlaubt ist, bin ich nicht sehr. Tut mir leid. Wenn ich, oh ja, voll, man sieht die Spieler. Sorry, Kollegas. Wenn ich jetzt gerade ein bisschen cheaten, ich hoffe es echt nicht. Ich hoffe, man dürfte. Was tut man denn das leid? Oh, da kommt gerade einer. Oh, das ist ein Team, das ist ein Team. Oder es fehlt gerade um. Hallo. Oh. Oh. Das ist schlechte Idee gewesen, schlechte Idee gewesen. Der nicht, wenn voll rein. Oh no. What the hell, jetzt hat er einen Bogen für gezogen, merci. Typisch, typisch. In einem Bogen. Oh shit. Oh shit, oh shit. Das zweite gegen einen, ich glaube. Und es gibt nichts fairer, das muss man sagen. Nein, das fickt mich. Ja, lass mich doch, Mann. Ja, die lassen mich nicht. Einer könnte vielleicht noch killen, wenn ich mich jetzt heilen würde, aber nein. Ich muss so herlatschen, Mann. Ich noch denkt, vielleicht kommen es noch Gegner. Keine Ahnung. Könnte ja noch sein. Und ja, da habe ich mich täuscht. Das finde ich so etwas von erbärmlich. WTF. Alter Schwede, Mann. Wie hat das Handy mitgenommen? Boah, haben die mich schnell genommen? Ja, ist sie denn? Da sind genau, das ist mein Death Point. So richtig dumme. Na wirklich, zweite, ich hasse sie. Komm, komm, kassier da. Schade. Oh, schade. Ist wäre es eigentlich für die Erfolg gewesen. Schon länger Erfolg gewesen. Mit zwei Kills und ein Down, würde ich so mal sagen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Gerne eine Nachricht geht auf Skype. Ich würde sagen, bis einmal wieder. Ich sage, schön Leute. Gehen ab und haut rein.